Im Abenddunkel auf einem Platz außerhalb von New York ein Aussichtspunkt, von dem aus man mit einem einzigen Blick die Wohnungen von 8 Millionen Menschen umfassen kann. Die Riesenstadt in der Ferne dort ist eine lange, glitzernde Wehe, ein seitlich gesehener Spiralnebel. Drinnen im Spiralnebel werden Kaffeetassen über die Theke geschoben. Die Schaufenster betteln die Vorbeigehenden an. Ein Gewimmel von Schuhen, die keinerlei Spuren hinterlassen. Die kletternden Feuerleitern, die Fahrstuhltüren, die zusammengleiten. Hinter Türen mit Sicherheitsschlössern ein ständiger Stimmenschwall. Zusammengesunkene Leiber dösen in den Wagen der Untergrundbahn, den vorwärts rasenden Katakomben. Ich weiß auch, ohne jede Statistik, dass jetzt in irgendeinem Zimmer in der Ferne dort Schubert gespielt wird und dass für jemanden diese Töne wirklicher sind als all das andere.